Mit ein paar einfachen Tricks kannst du deine Wimpern voller wirken lassen. 1. Nutze Wimpernseren Pflege deine Wimpern, wie du auch deine Haare und deinen Körper pflegst. So stärkst du sie und förderst das Wachstum. Hochwertige Wimpernöle oder Seren sind dabei das A und O, um sie zu nähren und zu revitalisieren. 2. Curle deine Wimpern mit einer Wimpernzange Eine Wimpernzange ist ein unverzichtbares Tool, wenn du deine Wimpern voller aussehen lassen möchtest. Es öffnet die Augen, verlängert optisch die Wimpern und sorgt für einen wachen Blick. Wichtig, die Wimpernzange immer vor dem Tuschen verwenden, sonst können die Wimpern abbrechen. 3. Trage Eyeliner fein auf Ähnlich wie wenn du einen Lidstrich ziehst, sollst du viele kleine feine Punkte auf die Haut zwischen den einzelnen Wimpern setzen. Damit sieht dein Wimpernkranz gleich viel voller und dichter aus. 4. Pudere deine Wimpern Es mag komisch klingen, aber du solltest tatsächlich Puder auf deine Wimpern auftragen. Bei kürzeren, dünnen Wimpern sorgt es nämlich für mehr Volumen. Trage es einfach jeweils vor dem Tuschen als auch zwischen jeder Mascara-Schicht auf deine Wimpern auf. 5. Trage mehrere Mascara-Schichten auf Beginne zuerst damit, eine Schicht Mascara aufzutragen und lass sie kurz antrocknen. Wiederhole danach den Vorgang und lasse jede Schicht trocknen, bevor du die nächste aufträgst. Das machst du so lange, bis deine Wimpern die gewünschte Intensität erreicht haben.